In unserer goldenen Mitte, da sitzt ein Herr, der ist jetzt mittlerweile schon fast Stammgast bei uns im Volksstadel, der Florian Michelbauer. In der letzten Sendung bist du ja dabei, Einspielung. Ja, auf jeden Fall. Und lieber Florian, welchen Titel werdet ihr uns jetzt präsentieren aus der übermorgigen Sendung? Ja, das ist so ein Intro und das heißt, bald öffnen sich die Türen. Meine Damen und Herren, wir haben so eben einen ganz, ganz tollen Titel gehört. Jetzt steht der Künstler neben mir. Zuerst einmal herzlich willkommen, Andrian. Schön, dass du mit dabei bist. Ganz neu. Alles Gute, Burschen, weiterhin. Bis zum nächsten Mal. Und wir sind stolz, dass wir solche junge Musikanten bei uns in der Sendung haben dürfen. Wir sind stolz, dass wir solche Musikanten bei uns in der Sendung haben dürfen. Haus-Schuhe für die Reflexzonen-Massage Für ein besseres Wohlbefinden und um Ihren Körper zu verwöhnen, präsentieren wir Ihnen die Reflexotherapie-Hausschuhe. Sie helfen Ihnen, Ihre Akupressurpunkte zu stimulieren und so eine wohltuende Wirkung auf den gesamten Körper zu erzielen. Die Hausschuhe stimulieren 41 Akupressurpunkte und helfen nach den bewährten Prinzipien der Reflexologie, Stress abzubauen und die Durchblutung zu verbessern. Experten empfehlen, dass bereits 15 bis 20 Minuten tägliche Anwendung Ihr Wohlbefinden erheblich verbessern und Ihnen helfen, alltägliche Beschwerden zu überwinden. Die Hausschuhe sind für alle Geschlechter geeignet und Sie können sie bei uns für nur 25 Euro plus Versandkosten erhalten. Rufen Sie an 00800 300 210 Halt noch Tobi Drant Ein Glanz von Bergen, stolz und hoch erhoben. Umringt die Heimat, mein Tiroler Land Die Gipfel strahlen hell in ihrem Glanzen Und leuchten weit von steiler Felsenwand Du Hunger! Der kleine Haifisch hat großen Durst Doch ist der Haifisch schon weit und geschwummern Und was der Haif rist, das ist ein Wurst, echt Wurst! Volksstadel Jeden Samstag und Dienstag um 20.15 Uhr Nur auf VOLKSTV Dein Herbststundenland Hey! Hey! Du bist so stark und so gelassen Du bist so stark und so gelassen